Wir lagen am Strand, als Sandkörner ungezählt nah nebeneinander. Wir tanzten in den Wellen, zumindest die, die vorne an der Brandung sich befanden. Unser Durst wurde nicht gelöscht durch diese Brandung, denn wir waren Sandkörner, die noch den Durst verspürt hatten. Was blieb uns anderes übrig, als uns daran zu erinnern, wie wir noch Felsen waren und Gebirge. Einige waren auch Teile von Vulkanen, umstürmt von den wildesten Gewittern, teils versunken im Ozean, doch alle waren wir nun kleine Krümel, auseinandergebrochen zu Winzlingen, die sich aneinander rieben. Ja, manche wurden auch zu Staub. Und dieser Staub flog oft davon weit über das Land, zwischen die Türritzen und die Zähne von Elefanten, verschluckt und wieder ausgeschieden, doch oft auch einfach nur zu Schlamm zusammen.